Du bist so schön. Ich möchte mit dir schlafen. Bist du ein Polank? So, bist du auch einer von diesen dreckigen Kommunisten? Ich bin eine Polin, bin in Krakow geboren, ich bin keine Jüdin, auch meine Kinder nicht. Sie sind auch nicht jüdisch, sie sind beide Rassenreihen. Ich bin Christin, ich bin streng katholisch. Du bist keine Kommunistin? Bist eine Gläubige? Ja, mein Hauptmann. Nein, ich glaube an Christus. Du glaubst an Christus, den Erlöser? Ja. Sagt er nicht, lasst doch die Kinder und verwehret ihnen nicht, zu mir zu kommen. Hm? Du kannst eins von den Kindern behalten. Wie bitte? Du kannst eins von den Kindern behalten. Das andere muss weg. Wollen Sie mir sagen, dass ich wählen muss? Ist ein Polak und kein Jude. Also, hast du ein gewisses Vorrecht? Ich kann nicht wählen. Ich kann nicht wählen. Halt's Maul. Komm, ich schick sie beide weg. Ich schick beide Kinder weg. Nein. Ja doch, du musst wählen. Zwingen Sie mich nicht zu wählen. Komm, ich wähle. Ich kann nicht wählen. Und ich schick sie beide da rüber. Nein. Halt's Maul halt. Hör auf jetzt. Du sollst das Maul halten. Nein. Los entscheidend. Ich wähle. Nein. Zwingen Sie mich nicht zu wählen. Ich kann nicht wählen. Ich schick sie beide da rüber. Ich kann nicht wählen. Ich kann nicht wählen. Nehmen Sie beide Kinder weg. Ja sie ist denn. Los. Nehmen Sie meine Kleine. Hans. Nehmen Sie meine Kleine. Nehmen Sie das Mädchen. Nehmen Sie das Mädchen. Tschüss. tai. Nass sehtieruchen hat die Hauh気wijzeison ausmachen. Zwinen Sie mich nicht zu beim Bs Accept. Vielen Dank.